einen wunderschönen guten tag und alles gute aus dem harz ostern 2023 wünsche ich euch allen und genießt die schönen tage ich hoffe ich habe auch so schönes wetter wie wir hier im harz und wir gehen jetzt hier ein bisschen spazieren und wir lassen es uns gut sein und ja ich hoffe ihr macht das auch alle bis dahin tschüss